Jetzt möchte ich noch mal den Schuss sehen. Du ist doch gut, mein Mädchen. Du kriegst sie auch noch eins vom Viertel wahr. Lass uns lieber. Ich will dich nicht im Schlafzimmer haben. Ich will dich nicht in meinem Bad haben und meiner Küche. Komm sofort hin. Sack. Es ist alles vorbei. Es ist immer einfach, sie annulliert. Verstehst du das noch nicht? Ich will dich nicht mehr bei mir sehen. Ich wünsche, dass du auf der Stelle deine Liebensachen zusammenwachst und dir abhauen. Hörst du? Augenblicklich sofort auf der Stelle. Auf der Stelle und ich werde dir dankbar, wenn du einfach schneller gehst. Auf der Stelle. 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 Auf der Stelle.